warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को एक इल्हाम हुआ कि ला इलाहा इल्ला अना फत्तखिज़नी वकीला कि मेरे सिवा कोई मबूद नहीं बस तू मुझे ही अपना कारसाज बना. Der verheißene Messias Islam erhielt einmal die Offenbarung, बस इस इल्हाम La ilaha में खुदा ताला ने illa ana fattakhidhi wakila. Das heißt, es gibt niemanden, der anbetungswürdig ist, außer ich. Du sollst mich als deinen Helfer in allen Angelegenheiten nehmen. In dieser Offenbarung hat Allah dem verheißenen Messias Islam auch die Kunde gegeben und ihm auch die frohe Botschaft gegeben, dass er sonst nirgendwo sich bemühen muss, sondern Allah derjenige ist, der alle seine Dinge erledigen wird, der alle Aufgaben, die ihm zugeteilt worden sind, tun wird. Ich bin es, sagt Allah, der Hüter und Aufseher über alle deine Aufgaben ist, und ich bin es, der auch die Mittel dazu schaffen wird, um diese Aufgaben zu erledigen. Wenn du mich als Anbetungswürdigen gemacht hast, und ich dich aufgestellt habe, um meinen Glauben zu verbreiten, dann brauchst du dir keine Sorgen mehr zu machen. Ich habe die Kraft, alle deine Aufgaben zu erfüllen und werde dies auch tun. Der verheißene Messias Islam hat selbst dies auch erläutert und gesagt, ich bin es, der, sagt Allah, ich bin es, der dir in allen Aufgaben helfen wird. Du sollst mich als Wakil, also als derjenige, der alle deine Arbeiten tun wird, nehmen und akzeptieren. Und du sollst nicht denken, dass irgendein anderer Mensch sich in deinen Aufgaben einmischen kann. Der verheißene Messias Islam sagt, dass ich nach dieser Offenbarung die Furcht hatte und ich ein Erdbeben auf meinem Herzen spürte, ob vielleicht Allah in seinen Augen meine Jamaat nicht in der Lage ist oder wäre,
Namen nennt und der verheißene Messias al-Islam ermahnte seine Jamaat und sagte, dass jedes Mitglied der Jamaat immer wissen muss, dass Allah eure Dienste nicht benötigt, dass Allah eure Hilfe nicht benötigt. Noch hat er es nötig, dass ihr Opferbereitschaft zeigt. Wenn er diese Jamaat gegründet hat, dann wird er auch die Aufgaben dieser Jamaat erfüllen. Der verheißene Messias al-Islam sagte zu den Mitgliedern der Jamaat, dass ihr die Gelegenheit bekommt, der Jamaat zu dienen, das sollt ihr als Segnung Gottes wahrnehmen. Wenn wir diese Aussage des verheißenen Messias al-Islam sehen, dann sehen wir, dass die Mitglieder der Jamaat dies verstanden haben und sich bemüht haben, um die Segnungen Gottes in sich aufzunehmen, und für die Aufgaben der Mission des verheißenen Messias al-Islam haben sie sich bereitgestellt, Opfer zu zeigen. Sie haben großes Niveau an Opferbereitschaft in finanziellen Angelegenheiten gezeigt, sowohl in seinem Leben als auch bis heute zeigen die Menschen dieses Vorbild. Und diese Opfer, die für die Jamaat getan werden, gelten nicht als eine Güte, die die Menschen der Jamaat erweisen, sondern sie danken Allah, dass sie die Möglichkeit bekamen, Opfer zu zeigen. Und in dieser Offenbarung wird auch darauf hingedeutet, dass nach dem verheißenen Messias auch durch das Khilafat immer darauf geachtet werden wird, dass die Menschen versuchen, Diener Gottes zu sein und Allah zu vertrauen und nur von ihm Hilfe zu erflehen und nur auf ihn zu vertrauen, dann wird Allah alle Aufgaben erleichtern. Alle Aufgaben wird er selber erfüllen. Alle Schwierigkeiten wird er beseitigen. Und um die Aufgaben zu erfüllen, wird er auch die Mittel schaffen, die dafür notwendig sind. Inshallah. Wie ich gesagt habe, auch die Hilfe Allahs, wie sie stattfindet, sehen wir bis heute, dass Allah in den Herzen der Ahmadis die Wichtigkeit der Opferbereitschaft weckt, und sie zeigen großartige Vorbilder. In der Jamaat gibt es das System des Wasiyat, Janda'am und darüber hinaus viele Tehrikat, viele Aufrufe. Und die Mitglieder der Jamaat sind bereit, großartiges Beispiel an Opferbereitschaft zu zeigen. 2 solcher Tehrikat sind ständig und ewig, nämlich Tehrik-e Jadid und Waqf-e Jadid. Waqf-e Jadid war vorher nur auf Pakistan begrenzt und dann wurde das auf die ganze Welt verallgemeinert. Und auch danach wurde dieses Tehrik erweitert und ausgeweitet, und wir haben große Beispiele an Opferbereitschaft durch die Mitglieder der Jamaat gesehen. Wie die Mitglieder der Jamaat wissen, ist, als in Pakistan dieses Tehrik gemacht wurde, war das der Sinn, dass das Tabligh und die Tarbiyat in den weit entfernten Dörfern verbessert werden soll. Und deswegen wurde Waqf-e Jadid gegründet. Und dann wurde es für die ganze Welt ausgeweitet. Auch da gab es bestimmte Ziele für dieses Tehrik, dass dies für bestimmte Gegenden, Orte bestimmt war. Dafür, am Anfang des Tehriks, war Indien vorgesehen, dann Afrika und weitere arme Länder, um dort Tarbiyat und Tabligh zu verbessern, dort die Aufgaben für Tarbiyat und Tabligh zu verbessern. Ein junger Mann fragte mich, wenn Waqf-e Jadid in der ganzen Welt
verbreitet wurde, wo es doch vorher nur in Pakistan war, warum brauchen wir dann Tehrik-e-Jadid? Vielleicht fragen sich andere Menschen dies auch, warum es so viele Tehrikat gibt und was der Sinn und Zweck ist. Das möchte ich erläutern. Wie ich gesagt habe, Waqf-e-Jadid ist für bestimmte Länder und für bestimmte, also die Kosten, die dadurch gedeckt werden, sind für bestimmte Gegenden beschränkt. Die reichen Länder zahlen in dieses Tehrik ein und in der Regel in den Dörfern von Indien und Afrika wird dies ausgegeben. Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimahullah Ta'ala hatte dieses Tehrik für die ganze Welt verallgemeinert, und um in den reichen Ländern Waqf-e-Jadid zu gründen, war der Sinn und Zweck, dass die Kosten für Qadian und für die Dörfer gedeckt werden. Und von Tehrik-e-Jadid ist für die ganze Welt, wo Geld benötigt wird von der Zentrale, weil dieses Geld in die Zentrale kommt, wird dies ausgegeben, wo dies benötigt wird. Durch Waqf-e-Jadid gibt es viele Projekte in den armen oder nicht fortgeschrittenen Ländern, Dritte Weltländern. In dem ersten oder zweiten Freitag von Januar wird auch das neue Jahr von Waqf-e-Jadid angekündigt. Deswegen werde ich heute über Waqf-e-Jadid sprechen und auch das neue Jahr heute ankündigen und auch den Bericht des letzten Jahres vorlegen, so wie es gang und gäbe ist. Durch die Segnungen Gottes ist das 58. Jahr von Waqf-e-Jadid am 31. Dezember 2015 zu Ende gegangen. Und in diesem Jahr, durch die Segnungen Gottes, haben die Mitglieder der Jamaat in Waqf-e-Jadid 6.800.000 Pfund gespendet. Und diese Einnahmen sind um 682.000 Pfund größer als letztes Jahr. Auch in diesem Jahr unter den Jamaats in Pakistan. Pakistan ist an erster Stelle in der Welt, was die Opferbereitschaft angeht. Und bevor ich die Position anderer Länder sage, möchte ich auch einige Erläuterungen zu Waqf-e-Jadid machen. Wie ich gesagt habe, im Jahre 2015 wurden 6.800.000 Pfund eingenommen und ein Drittel davon bleibt in den nicht fortgeschrittenen Ländern. Und ein Drittel dieser Einnahmen kommt aus diesen Ländern, aus diesen Dritte Weltländern und wird auch in den Ländern direkt ausgegeben. Das heißt, es geht nicht raus, sondern wird doch direkt ausgegeben. Und die restlichen 2 Drittel, die Hälfte davon, wie Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahimahullah das auch gesagt hat, wird für Indien, Qadian und Indien, die Jamaats von Indien ausgegeben. Und ein Drittel, das restliche Drittel wird in Afrika und anderen Dritte Weltländern ausgegeben. In Indien wurden 19 Moscheen gebaut und 2 Moscheen sind noch im Bau. Und 23 Missionshäuser wurden dieses Jahr gegründet. 4 Missionshäuser sind noch im Bau. Darüber hinaus in Qadian wurde Jalsagar und andere Projekte wurden finanziert. Auch Nepal ist unter Indien gestellt und Wakalat Tamil und Tanfiz ist dafür zuständig für Bhutan und Nepal, wird auch von hier kontrolliert. Und in Nepal wurden 2 Moscheen gegründet, 2 feste Moscheen und einige Missionshäuser.
In den Moscheen und Missionshäusern wird große Aufmerksamkeit geschenkt, dass diese dort gebaut werden. In einer Jamaat in Indien haben wir eine Delegation geschickt. Nach einer langen Zeit ging diese Delegation dorthin in einem Dorf und die Menschen sagten, dass wir seit langer Zeit Ahmadis waren und wir weder eine Moschee noch ein Missionshaus haben. Und die Gegner haben uns gesagt, dass die Jamaat Ahmadiyya nun fertig und zerstört ist hier in dieser Gegend und es bringt euch nichts, dass ihr in der Jamaat bleibt und ihr sollt die Jamaat verlassen. Und viele Bets, die in der Vergangenheit gemacht wurden, sind verloren gegangen, da es keine Kontakte gab. Und solange es keine Moscheen und Missionshäuser gibt, Muallimin gibt, können diese Jamaats auch nicht beibehalten werden. Deswegen gibt es manchmal die Einwände, wo diese ganzen Bets hingegangen sind. Die sind deswegen verloren gegangen, weil die Kontakte nicht vorhanden waren. Und deswegen wurde jetzt geplant, dass überall, wo es die Jamaat gibt und eine große Jamaat da ist, sollen Moscheen gegründet werden, sowohl in Afrika als auch in Indien und anderen Ländern, und Missionshäuser gegründet werden. Darüber hinaus gibt es verschiedene Aufgaben, die für die Kosten notwendig sind. In Indien während des Jahres wurden verschiedene Tarbiyati-Klassen, Refresher-Kurses gemacht, in großer Anzahl. Auch dort wurden Kosten gedeckt. Es gibt Muallimin, die arbeiten in Indien, nur in Indien. Und es sind 1127 Muallimin, die dort arbeiten. Einkommen und Reisen und Unterkunftskosten. Es gibt viele Kosten, die gedeckt werden müssen. Dann in Afrika gibt es 26 Länder, in denen 1687 lokale Muallimin arbeiten. Neben dem Bau der Moscheen gibt es auch Unterkünfte für die Muallimin oder Häuser, die gebaut wurden. Und dort, wo nichts gebaut wird, wenn wir die Jamaats beibehalten wollen, dann müssen wir Muallimin schicken, obwohl diese zu wenig sind. Wir brauchen noch mehr Muallimin, aber soweit es geht, wird es versucht, sollte man dies versuchen. Dort, wo keine Häuser gebaut werden können, dort wurden Häuser gemietet. Auch in Afrika gibt es 372 Jamaats, wo Häuser gemietet wurden und Muallimin dort untergebracht sind. In diesem Jahr wurden 130 Moscheen in Afrika gebaut. 47 Moscheen sind noch im Bau. Und das Projekt ist, dass wir noch 95 Moscheen dort bauen wollen. Und in 18 Ländern von Afrika gibt es 82 Missionshäuser, die gebaut wurden. In 13 Ländern gibt es 21 Moscheen, Missionshäuser, die noch sich im Bau befinden. Und genauso gibt es weitere Bauvorhaben. In Afrika wird für die Erziehung der Naumobain Tarbiyati-Klassen und Refresher-Kurses werden dort organisiert. Ungefähr 100.000 Naumobain nahmen daran teil. 1132 Imame wurden ausgebildet für die Erziehung und Bildung der Naumobain, und um sie zu einem aktiven Mitglied der Jamaat zu machen, werden verschiedene Talimi- und Tarbiyati-Klassen und Refresher-Kurse in verschiedenen Ländern veranstaltet. Und viele Imame verschiedener Religionsrichtungen kommen auch in die Ahmadiyyat, und ihnen werden dann Dinge beigebracht, was die Ahmadiyyat ist, und dort gibt es verschiedene Klassen und Kurse, die organisiert werden, und diese Imame werden auch dort eingebunden, und dort gibt es verschiedene Klassen, die dort stattfinden, zweiwöchige Klassen in verschiedenen Phasen des Jahres, und dort gibt es verschiedene Kosten, Unterhaltskosten und
für die Klassen und so weiter und Organisationskosten. Es gibt verschiedene Berichte, die ich bekommen habe, und in Burkina Faso und Niger muss noch mehr gemacht werden. Da geschieht nicht so viel, wie es Organisationskosten. Es gibt verschiedene Berichte, die ich bekommen habe, und in Burkina Faso und Niger muss noch mehr gemacht werden. Da geschieht nicht so viel, wie es sein sollte. Die sollten noch mehr machen. Nun möchte ich einige Zahlen und Daten und Fakten vorlegen der Teilnehmer. Ich hatte gesagt, dass so und so viel Einnahmen sich erhöht haben, und jetzt geht es darum, wie viele Menschen im Tehrik Waqf Jadid beteiligt sind. Im Jahre 2010 war die Anzahl 600.000, und damals hatte ich in verschiedenen Ländern aufgerufen, dass diese Anzahl erhöht werden sollte. Das Tarbiyat kann nur stattfinden, wenn wir die Menschen auch im Gender-Nizam mit aufnehmen. Dieses Jahr, durch die Segnungen Gottes, ist die Anzahl der Teilnehmer über 1,2 Millionen Menschen. Aber noch immer ist Bedarf nach oben da, denn in den Genders und die Menschen darauf aufmerksam zu machen, ist sehr wichtig, denn ohne dies, sagt Allah, kann man keinen Fortschritt im Glauben machen. Und das Nizam der Gender ist ein solches System, das auch die Kontakte der Mitglieder der Jamaat zu Jamaat ermöglicht. Und diejenigen, die Gender zahlen, sehen diese Segnungen. Und ich werde auch einige Ereignisse dazu präsentieren. Aus Tansania schreibt unser Muballigh, dass eine Naumobai-Frau 1 Monat vorher das Bad gemacht hatte. In einem Dorf lebt sie. Als sie über die Segnungen des Waqf Jadid erfuhr, sagte sie, dass sie zwar kein Geld hat, aber da das Jahr endet, möchte sie nicht von den Segnungen außen vor bleiben, und sie wollte, dass wir etwas warten. Sie ging nach Hause und holte einige Eier, die zu Hause vorhanden waren, und sie verkaufte diese im Bazar und gab 2000 Schilling für Waqf Jadid. Das ist vor einem Monat passiert. 1 Monat nachdem sie Ahmadi wurde, ist dies passiert. Und sie hatte das Bedürfnis, Gender zu zahlen, und hatte dieses Gefühl, dass sie Gender zahlen sollte. Genauso gibt es eine Frau, eine Naumobai-Frau, sie sagt, dass sie zu Hause nichts hatte zum Essen, aber sie gab alles für die Gender, und sie hatte und jemand musste ihr etwas Geld geben. Sie hatte alles Geld für die Gender gegeben, und seit großer Zeit verlangte sie nach dem Geld von diesem Menschen, der ausgeliehen hatte, und sofort nach der Gender sagte er, dass ich noch Geld von ihr habe und nimm es mit, und dieses Geld war 4-5-fach mehr als das, was sie in der Gender gezahlt hatte. Aus Gambia gibt es eine Frau, die vor 2 Jahren das Bad gemacht hat, und 10 Jahre waren vergangen, dass sie verheiratet war. Als letztes Jahr für Tehrik Waqf Jadid aufgerufen wurde, hatte sie gemäß ihrer Möglichkeiten Gender gezahlt, und sie schrieb mir auch um Dua, und Allah segnete sie, und Allah hat ihr 2 Zwillinge gegeben durch die Segnungen Gottes, und sie sagt, dass sie jetzt verstanden hat, dass das die Segnungen der Gender sind. Aus Gambia schreibt Amir Sahib, dass ein Freund aus einem Dorf seit einem Jahr krank war und weder laufen konnte noch irgendeine Arbeit machen konnte, und deswegen auch ihm finanziell es nicht gut ging. Letztes Jahr, als zum Waqf Jadid aufgerufen wurde, hatte er 5 Dalassi, welche er als Sadqa bekommen hatte, und er gab alles in Waqf Jadid. Er sagt, Allah segnete ihn so sehr, dass derjenige, der nicht laufen konnte, dass er durch die Segnungen Gottes
eine ganze Herde von Tieren besitzt und Landwirtschaft betreibt. Und er sagt, dass diese Segnungen von Gott sind, dass er in der Landwirtschaft voranschreitet und dass er auch eine Herde bekommen hat. Das alles sind die Segnungen der Chanda, die er gezahlt hat. Aus Gambia schreibt Amir Sahib, dass ein Ehemann einer Frau vor 7 Jahren verschwunden war und sie war sehr besorgt und die Menschen sagten ihr, dass er gestorben ist und du sollst jemand anderen heiraten, aber sie weigerte sich. Und als man für das Chanda zu ihr ging, zahlte sie 5 Dalasi und sie sagte, sie verspürte eine Ruhe im Herzen. Und nicht nur Ruhe im Herzen, sondern 2 Monate später kam plötzlich ihr Ehemann gesund nach Hause, der aus irgendeinem Grund irgendwo verschollen war, wo er nicht zurückkommen konnte. Und auch der Mann kam zurück und durch die Segnungen Gottes haben sie auch eine Tochter bekommen. Aus Finnland schreibt ein Freund, dass er 510 Euro versprochen hatte letztes Jahr und er sagte, dass es ihm nicht gut ging und er versprach 100 Euro, dass er nicht mehr zahlen konnte. Er sagt, dass Allah ihn eines Tages, sein Auto ging kaputt und er musste zur Reparatur und die Rechnung, die kam, war genauso viel, wie er vorher versprochen hatte, also 510 Euro. Und er kam nach Hause und sagte, dass Allah ihm eine Lehre gegeben hat und er zahlte seine Waqf-e-Jadid Chanda. Aus Sierra Leone gibt es eine Lehrerin, die eine Rektorin einer Grundschule ist und sie sagt, der Missionar rief auf zum Waqf-e-Jadid und sie hatte kein Geld. Sie sagt, dass sie einen Bruder hatte, der ein Christ geworden war und er war mit mir sehr unzufrieden und sagte, du sollst auch zum Christentum kommen und er ging nach Amerika und sie sagt, ich versuchte meine Chanda zu zahlen und er rief an und sagte, du kannst gerne Ahmadi-Muslim bleiben, ich habe keine Beschwerde, aber ich wollte dir helfen und deswegen schicke ich dir Geld. Und er schickte ihr Geld und ihr ging es wieder gut. In Indien schreibt ein Muballigh aus Komitot, dass ein Freund im Bazar ging, um für seine Tochter Schmuck zu kaufen und es kam die Zeit der Jumma und er sagte zum Geschäftsmann, dass er jetzt beten würde und danach kommen würde, um den Schmuck zu holen und während der Khutbah Jumma wurde meine Khutbah auch zusammengefasst und dort wurde Tehreek Jadid angekündigt und über Chanda wurden Dinge erzählt und auch über die Opferbereitschaft einer blinden Frau wurde berichtet. Und er war so sehr beeindruckt davon, dass er seinen Rest in Waqf-e-Jadid nach dem Gebet ausgab und statt Schmuck zu kaufen, als er von der Moschee hinausging, sagte er zu seiner Frau, dass er dies für die Chanda gegeben hat und sie war sehr glücklich und sagte, dass sie während der Jumma auch versprochen hatte, Gott, dass wir Chanda zahlen werden und Allah für den Schmuck ihrer Tochter etwas anderes organisieren würde. Und aus Hindustan, aus Indien schreibt der Inspektor für Waqf-e-Jadid aus einer Gegend, der sagt, dass ein Ahmadi-Freund aus einer Gegend besucht wurde für Waqf-e-Jadid. Und er sagte zu seiner Frau, dass Eid kommt und ich habe nur 200 Rupien. Wenn du möchtest, kannst du für das Eid deine Kleider besorgen oder Chanda zahlen. Sie sagte, zahle erst das Chanda, die Kleider werden wir später kaufen. Und nach einigen Monaten
kamen sie wieder für die Gender und er sagte, dass seitdem wir Gender gezahlt hatten, wir sehr viel Arbeit bekommen haben und vorher musste ich Traktor fahren und jetzt hat Allah uns so gesegnet, dass ich meine eigenen Traktoren habe und dass meine Arbeit sehr gesegnet wurde und ich sehr viel verdiene. Aus Indien, Orissa, Jagadgiri, ich glaube, das ist in Orissa oder wo auch immer dies ist. Dort gibt es eine Person, die viele Schulden hatte und in Schulden versunken war und sich immer verstecken wollte und er ging nach Hyderabad und als über ihn man erfuhr, wo er ist, kamen die Leute zu ihm und Murabi Sahib und Inspektor Sahib sagten ihm, was die Wichtigkeit der Chanda ist und er versuchte seine Chanda zu zahlen und hatte auch Kontakt mit der Jamaat und danach sagte er, dass Allah ihn so sehr segnete, dass er Einkommen besaß und bekam und durch die Segnungen Gottes alle seine Schulden begleichen konnte und nicht nur seine Schulden begleichen konnte, womit er sich versteckte, sondern dass er auch ein Haus kaufte. Und jetzt hat er um ein Vielfaches mehr versprochen. Aus Bengal und Sikkim schreibt der Inspektor Sahib, dass aus Darjeeling vor 10 Jahren ein Mensch in die Jamaat beitrat und war sehr opferbereit und als er dieses Jahr aufgesucht wurde, sagte er für Waqf al-Jadid, dass er 100.000 Rupien für die Operation seiner Vater ausgegeben hat und deswegen 22.000 Rupien hatte er versprochen und das reduzierte auf 17.000 Rupien. Aber als man zu ihm ging, gab er volle 22.000 Rupien und er sagte, ich fragte mich, warum ich denn in meiner Tugend, die ich angefangen habe, einen Einschnitt machen soll. Und Allah segnet so die Menschen, dass er ihnen die Kraft gibt, opferbereit zu sein und so die Segnung Gottes aufzunehmen. Aus Mauritius schreibt ein Ahmadi-Freund, dass im Jahre 2015, als in der Khutbah Jumma über das neue Jahr von Waqf al-Jadid bekannt gegeben wurde, dachte er darüber nach, dass er niemals diese Chanda gezahlt hatte. Und während der Khutbah versprach er Allah, wenn er eine Arbeit bekommen würde, dass er 25.000 Rupien von Mauritius, also ungefähr 500 Pfund, in Waqf al-Jadid ausgeben würde. Nach einigen Tagen bekam er einen Vertrag von 500.000 Rupien und er sagte, dass ich wusste, dass Allah aufgrund meines Versprechens mir 20-fach mehr gegeben hat. Und das Erste, was er tat, war, dass er seine Chanda zahlte. Benin ist ein afrikanisches Land, ein aufrichtiger Ahmadi dort, Amuso Qudus Sahib, 17-jähriges Kind, Jugendlicher, aber er hat gearbeitet und Chanda gegeben. Sein Bruder war krank und man behandelte ihn in verschiedenen Krankenhäusern ohne Erfolg. Aber er war sehr besorgt und schrieb auch mir einen Brief um Dua. Auch selbst betete er und danach hat er 1.000 Franken für die Chanda ausgegeben. Er sagt, dass er dies wegen seinem Bruder, wegen der Krankheit tat und Allah segnete ihn so sehr, dass er gesund wurde, sein Bruder. Und der Muballigh erzählt, dass wir ihm auch sagten, dass sein Bruder krank ist, du kannst auch später Chanda geben, aber er sagte, nein, ich möchte jetzt zahlen. Und Allah segnete ihn aufgrund dieses Handels, den er mit Allah einging. Ein Freund aus Benin schreibt, der regelmäßig Chanda zahlt. Am 4. Dezember 2015 kamen verschiedene Räuber
in unserem Dorf und mit Waffen nahmen sie alle das Vieh weg, aber diese Räuber waren gerade dabei rauszugehen, als ein Sturm kam und alle Kühe und das Vieh wegliefen und die Räuber sie nicht festhalten konnten. Und dieser Ahmadi hatte 20 Kühe gehabt, die zurückkamen, und auch andere Tiere kamen dorthin zu ihm und man konnte sie den Menschen zurückgeben, und er sagte zu den Leuten, dass das, was ihr zurückbekommen habt, dass dies durch mich geschah, weil ich Chanda gezahlt habe und regelmäßig Chanda zahle. Das sind entfernte Menschen in Afrika, die in ihrem Glauben voranschreiten durch den Eintritt in der Jamaat des verheißten Messias al-Islam. Secretary of Kajid aus einer Jamaat in Australien schreibt, dass eine Frau letztes Jahr die Freitagsansprache über Waqf Jadid hörte und sehr beeindruckt war. Sie hatte $2000, die sie sofort ausgab, und unser Muballigh aus Australien schreibt auch ein Ereignis von einem Kind und sagt, dass ein Kind uns zuhörte, und nach kurzer Zeit ging er in seinem Zimmer und brachte $200, das war sein Angespartes, und sagte, ich will das zum Waqf Jadid geben. Amir Saib aus Norwegen schreibt, dass eine Normubai-Frau aus Norwegen $200 spendete, und die Frau sagte, an dem Tag, als ich die Chanda zahlte, lud mich mein Boss ein und gab mir 200 Kronen Einkommenserhöhung monatlich. Ich hatte nur einmal 200 Kronen gezahlt, und Allah hat mir jeden Monat 200 Kronen mehr gegeben in meinem Einkommen. Kongo Kinshasa schreibt ein Freund, er hat das Bad gemacht vor kurzem und er fing sofort an, Chanda zu zahlen. Dieser Normubai sagt, dass seine finanzielle Situation viel besser wurde. Überall, was er vorher machte, war nicht erfolgreich, aber seitdem er Chanda gezahlt hat, hat Allah ihn so sehr gesegnet, dass er Vieh besitzt und viele Mittel besitzt, um auszukommen. Aus Deutschland schreibt der Nationalsekretär Waqf Jadid, dass es ein Seminar in einer Jamaat in Deutschland gab, wo auch eine Normubai-Frau teilnahm, und die Sadr Lajna dort mitteilte, dass einige Normubaiyat 400 € in Waqf Jadid gespendet haben. Sie ist die einzige Ahmadi in ihrer Familie, möge Allah auch die Gegnerschaft, der sie ausgesetzt ist, beseitigen. Amir Saib aus Kanada schreibt, dass ein Khadim in Humanity First $25.000 geholfen hatte für die syrischen Flüchtlinge, ohne dass sein Name gezeigt werden sollte, und für Waqf Jadid wurde ihm aufgerufen, und er zweifelte etwas für das Safi Awal, aber als die Chanda-Zeit kam, sagte er, ich möchte so viel geben, wie für das Niveau Safi Awal vorgesehen ist. Der Muballigh aus Tansania schreibt, dass ein Freund letztens erst ein Ahmadi geworden war von Christen, und viele Geschäfte waren verbrannt worden, und auch sein Geschäft war verbrannt worden. Aber das war das Geschäft, womit er auskommen konnte, und die Menschen gaben mir den Rat, dass ich Schulden von der Bank nehmen sollte. Aber ich sagte, nein, Allah kennt meine Bedürfnisse und Allah wird mir geben. Und er nahm die Ahmadiyyat an. Er sagte, ich werde nichts machen, was Allah verboten hat. Ich werde keinen Zins aufnehmen, auch wenn ich dort Vorteile sehe. Einige Mitglieder der Jamaat halfen
ihm, क्योंकि मैंने 7 कारोबार शुरू करते ही अपना चंदा ही बढ़ा दिया और वादे से ज़्यादा अदायगियाँ की। कहते हैं अभी मेरे ohne dass ich es ihnen sagte, कि अल्लाह ताला halfen sie mir ने बरकत डाली und ich fing an zu arbeiten und Allah segnete mein Geschäft so sehr, ich hatte sofort nach meinem Geschäft mehr Chanda gezahlt, als ich vorher versprochen hatte. Und es waren 6 Monate nach diesem Feuer vergangen, als Allah mir so viel gab, dass mit dem neuen Geschäft ich अल्लाह ताला की राह में खर्च करने का फर्क है। एक हदीस में so viel einnahm wie nie zuvor, की राह में खर्च wie ich पाक कमाई से करो। nicht einmal über einen Zeitraum von 6 Monaten verdienen konnte. Und auch meine Frau ist jetzt gesund, sie war früher krank. Und das alles ist eine Frucht der Opferbereitschaft auf dem Weg Allahs. In einem Hadith heißt es, dass du nur von dem reinen Geld auf dem Weg Allahs ausgeben sollst. Allah पाक कमाई से ली gab ihm diese Frucht, dass er sagte, ich will keine falschen Gelder einnehmen und entnahm एक छोटा बछड़ा होता zinslos etwas Geld und है पाक कमाई से की गई कुर्बानी sein Geschäft wurde gesegnet und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass auch ein Dattelkern, der sauber verdient ist, ist besser als ein ganzer Berg. Und genauso eine Opferbereitschaft ist vergleichbar mit einem kleinen Zicklein, welches aufwächst zu einer großen Ziege. Und wir sehen diese Ereignisse in der Jamaat des Feisten Messias al-Islam. Nun werde ich einen kleinen Bericht des letzten Jahres vorlegen. Nach Pakistan sind die folgenden Länder an den ersten Plätzen. Erster Platz ist Großbritannien nach Pakistan. Erster Platz, zweiter Platz USA, dritter Platz Deutschland, Kanada vierter, Indien fünfter Platz, Australien 6, Indonesien 7, ein Land aus Mittelosten 8, Belgien 9 und Ghana 10. Und pro Kopf Einkommen oder Ghana ist Nummer 1, was die lokale Währung angeht. Dann USA, dann Großbritannien. In den großen Jamaats pro Kopf Einkommen erstens Mittlerer Osten, zweitens USA, drittens noch eine Jamaat aus dem Mittleren Osten, dann Schweiz, dann Großbritannien, dann Großbritannien, Australien, Belgien, Deutschland 9 und Kanada 10. इस साल वकील की शामिलियत में 12 लाख से ऊपर शामिल हुई 12,35,000 से ऊपर लोग शामिल हुए और गुज़श्ता साल से 6 लाख ज़्यादा है। इसमें Wie ich gesagt hatte, durch die Segnungen Gottes sind über 1.200.035 Menschen haben daran teilgenommen. Das sind 600.000 mehr als letztes Jahr. अफ्रीका के ममालिक में हुआ है Und पहले नंबर पर नाइजीरिया है die यानी कोनाकरी है Jamaat, die den größten Zuwachs nach Afrika gemacht hat, ist Indien, Kanada, Großbritannien und USA. Und der größte Zuwachs ist in Afrika geschehen. Und in Nigeria, dann Kamerun, dann Guinea-Conakry und dann Niger und dann Burkina Faso und Mali und Benin, Tansania, Uganda. अजला की पोजीशन ये है पाकिस्तान ने पहले नंबर फैसलाबाद फिर इस्लामाबाद फिर सरगोदा फिर गुजरांवाला Die ersten 3 Jamaats Pakistan, Lahore, Rabwa, Karachi. Und हाल में पाकिस्तान की die Zillas in Pakistan erstens Faisalabad, dann Islamabad, Sargodha, Gujranwala, Gujarat, Multan, Umarkot, Narowal, Hyderabad, Bhabalpur. In Daftar Atfal in Pakistan die ersten 3 Jamaats in Lahore, Karachi und dritter Platz Rabwa. Und unter den Azla erstens Islamabad, zweitens Faisalabad, dann Gujranwala, 4 Gujarat, 5 Hyderabad, 6 Dera Ghazi Khan, 7 Multan, 8 Kotli Azad Kashmir, 9 Mirpur Khas, 10 Peshawar.
in Großbritannien die ersten 10 Jamaats. Erstens Worcester Park, Rains Park, Birmingham West, Masjid Fazal, Wimbledon Park, Gillingham, Sheen South, New Malden, Bradford South und Glasgow. Unter den Regionen Midlands erstens, North East Nummer 2, London A, London B und Middlesex. In den USA die ersten 10 Jamaats: Silicon Valley, Seattle, Detroit, Central Virginia, Los Angeles East, Silver Spring, York, Harrisburg, Boston, Houston North und Dallas. Und in Deutschland die ersten Local Amarat: Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Wiesbaden, Mörfelden und Mörfelden-Walldorf. Und die 10 Jamaats: Rödermark, Neuss, Treburg, Koblenz, Hanau, Nidda, Weingarten und Fulda. In Kanada die ersten 3 Amarat: Calgary, Vaughan und Vancouver, und die 5 großen Jamaats: Milton, Georgetown erstens, dann Durham, Edmonton, West Saskatoon West und Ottawa West. Unter den Atfal in Kanada Delham, Calgary, Northwest Georgetown, Peace Village East, Woodbridge. Ich habe auch oft darauf hingewiesen, dass in Daftar Atfal in Kanada gut gearbeitet wird. Auch in die großen Länder in der anderen Welt sollten sich darum kümmern und arbeiten. Ich möchte auch sagen, dass Daftar Atfal nur in Waqf Jadid vorhanden ist, nicht in Tehrik Jadid. In Indien, Kerala Nummer 1, Tamil Nadu Nummer 2, Jammu Kashmir und Telangana, Karnataka, West Bengal, Orissa, Punjab, Uttar Pradesh, Delhi, Maharashtra. Die Jamaats Nummer 1, Karalai, Calicut, Hyderabad, Pathaprayam, Qadian, Noortown, Kolkata, Solor, Bangalore, Bengadi und Rishinagar. In Australien Melbourne South, Coastal Hill, Mountroyd, Adelaide South, Hampton, Brisbane South, Brisbane, Logan, Marsden Park und Blacktown. Wie ich gesagt habe, in Australien hatte mir jemand die Frage gestellt, ob es eine Daftar in Tehrik Jadid gibt. Nein, es gibt für die Atfal, vor allem nur in Waqf Jadid wird Chanda eingezahlt, und dort gibt es ein eigenes Daftar Atfal. Möge Allah alle Menschen, die Opfer geleistet haben, segnen in ihren Finanzen und überall sie segnen und ihnen in diesem Jahr noch mehr die Kraft geben, Opfer zu zeigen und auch unsere Anzahl erhöhen. Nun werde ich nach dem Gebet 2 Janaza Raib verrichten. Erstens von Aslam Shad Mangla Sahib. Er ist am 31. Dezember 2015 nachts um 22:40 Uhr im Alter von 71 Jahren gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er hatte Probleme mit dem Herzen und die Ärzte sagten, dass es ihm nicht gut ging, und sie nahmen ihn auf und er hatte einen Herzinfarkt. Man versuchte ihn zu retten, und noch einmal während des Aufenthalts hat er auch einen Schlaganfall gehabt und einen Herzinfarkt und hatte auch Nierenversagen gehabt. Es wurde Dialyse gemacht, und beim 3. Mal im Krankenhaus während des Herzinfarkts konnte er nicht gerettet werden. Und
kehrte zu seinem Schöpfer zurück, in Alillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Vater hieß Haji Salim Muhammad Mangla aus Mangla Sargodha, 168 kam er. Sahib Bibi war seine Mutter und er im Jahre 1955, Haji Muhammad Salih Sahib, gab es 80 Menschen unter ihm, die nach Rabwa kamen und das Bett an der Hand von Hazrat Muslim leisteten, und eine ganze Jamaat kam dort, und Aslam Shah Mangla Sahib war auch unter den Kindern. Er war 10 Jahre alt damals. Bis zur Grundschule hat er in seinem Dorf gelernt, und dann kam sein Vater ihn, um in Rabwa in der Schule einzuschulen in der 6. Klasse. Sein Vater Hazrat Musi Salih Sahib mit der Nasir Ahmad Sahib war Principal, und sein Vater sagte, ich gebe Ihnen einen Vogel und machen Sie daraus einen Adler. Also Musi Salih sagte, ja, er wird sicherlich ein Adler werden, und er hat viele Möglichkeiten bekommen, der Jamaat zu dienen. Im Jahre 1961 machte er den Realschulabschluss, dann BA in Talim Islam College, Punjab University MA LLB, und auch dort hatte er eine große Position. Im Jahre 1966 machte er Arabisch MA, und bis 1980 war er 14 Jahre lang Lehrer in der Talim Islam College. Im Jahre 1980 hatte die Regierung, 1973 wurden die Schulen verstaatlicht, 74, 75, und 1980 gab es von der Regierung verschiedene Änderungen in den Schulen, und er wollte der Jamaat dienen. Er trat zurück, und also Musi Salih ging zu Musi Salih und sagte, gab sich als Waqf, stellte sich zur Verfügung, und er wurde in Daftar Private Secretary eingesetzt, und nach 3 Monaten war er Assistant Private Secretary. Im Jahre 1982 machte Hazrat Musi Rabbi Rahmatullah ihn zu Privatsekretär, und er war bis zum Schluss in Rabwa der Privatsekretär. Als Rabbi Rahmatullah nach London kam, hatte er auch 1 Jahr lang in London die Möglichkeit gehabt, als Privatsekretär zu dienen. Von 1982 bis zu seinem Tode war er Secretary Majlis Shura in Pakistan. 1860 bis 83 war er in Majlis Khudamul Ahmadiyya, hatte er gedient in verschiedenen Ämtern. 86 bis 2015 in der Ansarullah, war Naib Sadr Ansarullah. Seine Frau, 6 Söhne, 2 Töchter hat er hinterlassen, möge Allah allen Geduld geben und die Kraft geben, die guten Taten fortzuführen. Nayyar Mangla, sein Sohn, ist Murabi Silsila in Rabwa Research Center. Atiq Mangla ist Waqfinau und Medizintechniker. Sein Schwiegersohn sagt, dass er große Eigenschaften besaß und immer mit jeder Situation immer sehr mutig umging, und er hatte nie etwas gesagt, was anderen Schaden zufügte oder Schmerz zufügte. Er diente immer der Jamaat Tag und Nacht. Und es ist in der Tat so, dass er seinen Waqf erfüllt hat. Das habe ich selbst auch gesehen. Sein Sohn Nayyar Ahmad schreibt, dass er selbst auch zum Tahajjud aufstand und auch andere dazu ermahnte und immer betete mit Schmerzen und auch die Kinder mitnahmen zum Gebet. Seine Tochter Abda sagt, dass er sehr auf Gott vertraute, ein mutiger Mensch. Bei jedem Problem, jeder Art von Problem, wandte er sich an Gott und schrieb immer Khalifa Waqt um Dua, ob es groß oder klein war. Immer beriet er sich beim Kalifen der Zeit, egal was er vorhatte. Und seine Schwiegertochter schreibt, dass er auch große Eigenschaften hatte, sehr gastfreundlich und niemals über sein Büro zu Hause sprach.
Und wenn wir von draußen etwas erfuhren, sagte er uns, okay, hast du dies gehört, sagen wir dies auch. Aber nichts sagte er, was er im Büro erlebt hat, zu Hause. Seine Schwiegertochter ist die Tochter von Aslam Parvana Sahib und sie sagt, dass sie immer als Tochter behandelt wurde, als eine liebevolle Behandlung hat sie erlebt. Das ist auch ein Schlüssel, um die Häuser zum Paradies zu machen. Sein Neffe sagt, dass er für das Khilafat immer alles geopfert hat. Jede Sekunde. Und er liebte das Khilafat sehr. Dr. Masudul Hasan Nuri Sahib schreibt, dass seit 8 Jahren er die Möglichkeit hatte, Mangla Sahib aus der Nähe zu betrachten. Und er hat ihn als einen sehr liebevollen, gütigen Menschen ohne Hochmut gesehen. Obwohl er herzkrank war und Zuckerkrankheit hatte und Diabetes hatte, ging er in die Moschee, um zu beten. Und hat eine treue Beziehung zum Khilafat. Bashir Ahmad Sahib aus PS Office sagt, dass er 22 Jahre lang mit ihm gearbeitet hat und immer liebevoll behandelt wurde und immer ihm sagte, wie zu arbeiten ist. Wasim Sahib aus PS Office sagt, dass er in der Nähe von Mangla Sahib lebte und seine Mutter krank wurde und er immer nach ihr fragte. Auch Mr. Daud Sahib aus PS Office sagt, dass er 14 Jahre lang mit ihm gearbeitet hat. Und immer liebevoll behandelt hatte die Leute. Und auch wenn er unzufrieden war, holte er die Leute und sprach mit denen immer sehr liebevoll. Khalid Imran Sahib aus Hifaz Khas sagt, dass er große Eigenschaften hatte und immer vergab. Und das war eine seiner besonderen Eigenschaften. Egal wie sehr er von einem Mitarbeiter unzufrieden war, auch Salim Zafar Sahib hier aus Privatsekretär-Office sagt, dass er eine alte Bindung mit Mangla Sahib hatte und er niemals jemanden Leid zugefügt hätte. Ataul Majid Rashid Sahib im Muhammad Fazal sagt, dass er eine große Bindung zu ihm hatte. In der Khudamullah Ahmadiyya Markaziyya hat er auch zusammen mit ihm gearbeitet. Und auch später hatte er Kontakt zu ihm. Und seine Liebe zum Khilafat war sehr stark. Und in den Tagen, wo Liqam al-Arab aufgenommen wurde, hatte Hazrat Khalif Masih Rabi Rahmatullah auch beauftragt, verschiedene Informationen von ihm zu nehmen. Und Dr. Majid Rashid Sahib hatte die Möglichkeit, mit ihm zu sprechen. Und er gab immer sofort diese Informationen ohne Zögern. Malik Wasim Sahib sagt, dass er Muqamim war und er Wasim Sahib Nazim Khidmat Khalq in Rabwa war. Nachts gab es einen Unfall. Er kam mit dem Fahrer zu mir und sagte, in Faisalabad ist ein Unfall geschehen. Gehen Sie mit den Khudam sofort hin und geben Sie dort Blut. Und dort gibt es Menschen, die Blut brauchen. Es war kalt und er sagte, trinken Sie Tee, aber Mangla Sahib sagte, nein, Sie gehen jetzt sofort hin. Dort sind Leute in Gefahr. Und er selber war auch sehr krank damals und trotzdem war sein Verantwortungsbewusstsein so groß, dass er mit dem Fahrrad dorthin ging zum Nazim Khidmat Khalq und sagte, dass er eine Mannschaft dorthin schicken soll. Die Eigenschaften, die genannt wurden, Kinder und Älteren, das ist überhaupt nicht übertrieben, wie ich gesagt habe. Ich glaube, dass er noch viel mehr größere Eigenschaften besaß. Ich habe auch mit ihm die Möglichkeit gehabt, lange zu arbeiten. Ich hatte auch sogar einige Tage von ihm gelernt im College. Auch in der Khudamullah Ahmadiyya und Ansarullah habe ich mit ihm gearbeitet. Und als Khalif Masih Rabi Rahmatullah mich zum Nazir Allah machte, hatte ich auch direkt mit ihm viel gearbeitet. Er war sehr gehorsam und immer sehr mutig in seiner Arbeit und verantwortungsbewusst in seiner Arbeit. Und auch während des Khilafats, als ich ihm Aufgaben gab,
Ich rief ihn zur Jalsa und er saß mit den normalen Mitarbeitern und sagte nie, dass er hier eine Stellung haben möchte, sondern er hatte auch ganz kleine Aufgaben erledigt hier. Möge Allah seine Ränge erhöhen und mit ihm gnädig sein. Das zweite Janaza ist von Ahmed Sher Joya Sahib. Er ist der Sohn von Hakim Saleh Muhammad Joya Sahib aus Belgien. Er ist im Alter von 67 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er arbeitet als Sozialarbeiter, ein sehr aufrichtiger Mensch, gastfreundlich, behandelte die Armen immer sehr gut. Er hat 3 Töchter, 2 Söhne hinterlassen. Osama Joya ist ein Sohn, der in Jamia UK gelernt hat und als Mubaligh Silsila dient im Ausland. Er konnte an dem Janaza seines Vaters nicht teilnehmen, weil er draußen war. Und die Ärzte hatten aufgrund von Krebs ihn als einen Gast von einigen Tagen bezeichnet. Osama Joya, Mubaligh Silsila, war in diesen Tagen hier. Und aufgrund der Krankheit seines Vaters war er sehr besorgt, aber der Vater sagte zu seinem Sohn, du hast die Aufgabe zu dienen als Mubaligh und du sollst dich nicht um meine Krankheit kümmern, sondern das, was der Kalif der Zeit dir gegeben hat, sollst du tun. Und er schickte ihn weg. Und nachdem der Sohn ging, verstarb er einige Tage später. Möge Allah ihm Gnade erweisen. Osama Joya arbeitet für die Jamaat und dient der Jamaat. Möge Allah ihm auch Geduld geben und ihm die Kraft geben, mehr als vorher zu dienen und auch die positiven Wünsche der Eltern zu erfüllen. Durch die Segnungen Gottes, die Waqfin, die hier von der Jamia herausgehen, arbeiten sehr viel. Möge Allah alle in Demut und Arbeit voranschreiten lassen und ihnen Kraft geben, zu dienen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.